Hallo und herzlich willkommen zu meiner ersten Let's Play Aufnahme. Mein Name, also der Name von meinem Töckel sozusagen, ist Streetcrafter und das ist meine erste Let's Play Aufnahme. Ich wäre ziemlich froh, wenn ihr sie könnt bewerten, damit ich nächstes Mal weiss, was ich könnte besser machen zum Beispiel. Und dann fangen wir doch gleich mal an. Kühe. Die töten wir einfach mal. Also, wenn sie wieder bleiben stehen. Dann hätte ich gesagt, bauen wir ein bisschen Holz ab, damit wir uns mal dann können das Bett machen können. Das ist immer praktisch, wenn man ein Bett hat, dann besteht die Möglichkeit, dass man nicht stirbt. Schaf. Schaf, die müssen wir unbedingt töten, damit wir ihre Wolle kriegen. Aber die sind immer noch ein bisschen eklig zum Töten, weil die sind ein bisschen schnell davon. Und wenn ich jetzt noch eins habe, habe ich schon ein Bett. Ich glaube, wir machen es jetzt gerade als erstes auf einmal sogar schon ein Working Table. Dann können wir uns mehr Sachen basteln. Und dann suchen wir noch ein Schaf. Ah, das ist ja schon eins. Stirb, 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 stirb. Ach Mann, komm schon. Ja, wir nehmen es auch noch gut. Es gibt Experience Point. Experience Points. Weißt du, der wird sterben. Hey, hab dich still. Du wirst eh sterben. So, also. Ein Bett hätten wir sogar schon mal zusammen, hätte ich gesagt. Jetzt suchen wir uns noch einen geeigneten Platz, für einfach mal ein Haus zu bauen. Also ein Haus. Ein provisorisches Hütchen zum Anfang. Welt. Die Welt sieht nicht so schlecht aus, finde ich. Ich habe schon schlimmere Welten gehabt. Also schlimmere Welten. Solche, die noch weniger gäbig sind. Und ich habe die Geräusche gerade ein bisschen leise. Nein, die sind hundertprozentig aufgetragen. Okay. Tut mir leid, wenn ich das während der Aufnahme muss machen. Aber, oh Gott. Habt ihr das gehört? Wo sind die? Wo sind die? Nein, das sollte jetzt nicht eigentlich schon in der ersten Aufnahme sterben. Kühe hören und Zombies und Skeletter. Nein. Wir merken es ja, wenn wir abgeschossen werden. Vielleicht sollte ich zuerst Woodplanks machen, dann ging das vielleicht das Ganze sogar ein bisschen gäbiger. So. Provisorische Herren, dann gehen wir mal. Noch eins und dann haben wir eigentlich schon etwas, was ich etwas daraus mache, was etwas bringt. So. Nein, Entschuldigung. So. Also. Nein. Okay. Langt nicht. Okay, gehen wir noch ein bisschen Stein abbauen. Da unten haben wir ja Steine gehabt, so viel ich weiss. Ja, genau. Habe mich nicht getäuscht, sozusagen. Und die Zombies sollen endlich irgendwo hergehen, wo sie nicht mehr stören. Die stören sie ziemlich. Ja, wir bauen auch ein bisschen mehr ab, dann können wir uns sogar noch einen Ofen machen. Wenn wir einen Ofen haben, können wir aus dem Ofen Sachen nehmen. Zum Beispiel ein feines Steak braten oder so. Ja, ich glaube, das langt auf einmal. Ja, na. Okay, wir haben hier schon eine Hölle. Die machen wir gleich auf einmal zu, so provisorisch. Provisorisch, oh, falsch hier durch. Dann bauen wir unsere Axt. Wir uns die schöne Axt bauen haben. Aha. Eine Cheaterei-Abkürzung. Hure lustig. Eine Axt, die geht so. Bauen wir noch ein bisschen Holz ab. Vielleicht kommt die sogar, ja, der halt. Machen wir es anders. Raise a Baum. Ich hätte die nicht so gerne, dafür rutscht nie alle. Dafür rutscht man nie alle Holzstücke. Glaub. Ja, einfach noch einsammeln. Ist das Zeug noch wegteleportiert sozusagen. Blöd gesagt. Also. Das ist eigentlich schon der, so gesagt, dritte Versuch, Let's Play-Aufnahme zu machen. Ich habe es vorher nicht standgebracht, weil beim ersten Versuch ist das Video 49 Sekunden zu lang gewesen. Und beim anderen Versuch, ich weiß nicht genau, was da ist schief gelaufen da. Es hat mir auch einfach nicht gefallen, was ich da aufgenommen habe. Oder was ich gequatscht habe sozusagen. Oh Gott, etwa noch runtergefallen, ich sehe es kommen. Und wie ihr vielleicht bemerkt habt, ich komme aus der Schweiz. Und darum sind meine Let's Plays auf Berndeutsch. Ist mal etwas anderes, habe ich immer noch nie gesehen. Bis jetzt. Vielleicht hat es schon jemand gesehen, aber ich noch nicht. Oh, etwa noch runtergefallen. Uche, uche, uche. Da ist sicher auch noch irgendwo Holz. Ah, Äpfel. Kann man gut brauchen. Immer wenn man hungrig ist. Oh, nicht gut. Es regnet Holzstücke, habt ihr gemerkt. Jetzt sollte ich vielleicht mal anfangen. Auf mal. So. Jetzt bauen wir, glaube ich, am Anfang mal so ein provisorisches Holzfuss da auf dem Hügel oben. Mal da ein bisschen Platz frei machen. Also Hügel. Viel höhere Berge. Aber ich habe es den gebraucht, weil er war da gewesen, verfügbar und so. Weißt. Also. Ja. Ich hoffe, ihr wisst, wie ich es meine. Sonst habt ihr Pech gehabt? Nein, sicher nicht, sorry. Und ich bin gerade ein bisschen verkältet, müsst entschuldigen, wenn es manchmal ein bisschen schitter tönt. Aber ja. Kann man nichts machen, würde ich sagen. Also ja, man kann nicht verkältet sein, aber pff, ist doch gleich. Ja, oder wieder, da hat es auch noch Holz. Ja, hure viel Holz schon. Ja, das gibt. Da kommen wir ein Weile aus, hätte ich gesagt, mit dem Holz, das ich da habe gefarmt. Also mal schauen, was da alles ist runtergefallen. Sollte man vielleicht alles. Ja, super, dann habe ich einen Äpfel. Hä? So. Oh, es hat ein bisschen gelegt, gut, hä? Habe ich gesehen. Bemerkt. Also, ich habe gesagt, dann gehen wir mal zu unserer schönen Working Bench. Ah, da haben wir auch noch Holz. So, fahren wir noch gut. So, hoch. Bäh. Und ich wäre eben froh, dass mein erstes Let's Play ist, dass ihr es ein bisschen bewerten könnt, damit ich weiss, dass ich das nächste Mal besser machen kann. Und ich glaube, wir müssen auch schon gleich fast aufhören, oder? Was sagt die Stoppuhr? Die Stoppuhr sagt, ich habe noch ein bisschen. Zeit, da, mit euch ein bisschen zu reden. Ja. Hä? Habe ich das schon aufgenommen? Ah. So. Nehmen wir das raus. Ja, das sieht doch schon mal gut aus für etwas zu bauen da. Ein bisschen so, Profi so, oh, das habe ich nicht wollen. Abbauen. Ba, ba, da, ba, da, ba. Oh Gott, jetzt wird's ja kritisch langsam. Hätte vielleicht auch früher anfangen sollen bauen. Also. Vielleicht zwei hoch geht. Können wir die Spingeln von oben reinkrabbeln. Aber ist ja nicht so schlimm. Ja, lieber, ich habe mehr Schiss vor diesen huren Skelett. Die regen auf. Vielleicht als nächstes einfach mal ein Holzschwert basteln. Oder ein Steinschwert, ja, ein Stein. So. Also, und hiermit beende ich meine erste Let's Play-Aufnahme. Wer eben freut, dass ihr könnt bewerten könnt. Mir drunter, und mir vielleicht in die Kommentare schreiben, wer es schaut, was ich besser machen kann. Und dann wünsche ich euch noch einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal.